Der Bedenkert Zu viele Fehler. Zu viele Fehler. Oh, ich habe schon. Sorry. Ja, danke. Okay, danke. Danke. Es ist immer... Come on, Thomas! Ich habe keine Lust mehr. Für was mache ich die Scheiße? Für wen? Außer für mich selber. Wieso? Weshalb? Warum? Ich kann es nicht. Ich kapiere es nicht. Ich zahle Leute für nichts. Für absolut nichts. Damit ich mich aufregen kann. Du bist ein Vollidio, bist du selber. Schön, wie du nicht reingegangen hast, Netz. Aber du gewinnst. Du gewinnst es nicht. Stopp. Du kannst es nicht. 3, 2, 1, kämpft. Du bist ein Vollidio, bist du selber. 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 Vielen Dank.